Bring the family back together, bro. Sandro Schmidt! Ich kann es einfach jetzt erzählen. Alright, lass zu. Mir auf den richtigen Weg geleitet hast, auch gezeigt hast, was es heisst, wenn man eine Vision vor dem Auge hat. Ich bin auch richtig stolz, dass du bist. Einfach dein Ding durchziehst. Wenn wir uns wiedersehen, werde ich dir richtig fett eine reinhauen. Hey Sandro, ich find's geil, wie du es machst. Bist stolz auf deine Ziele. Miteinander ist doch einfach am schönsten. Ich hoffe, dir ist bewusst, wo du mich rausgekommen hast. Ich danke dir, Bro. Ich schwöre dir Gott. Das ist «Miteinander», der Podcast mit dem Schmidi. Wenn er jetzt einfach ohne mich macht, aber ist völlig okay. Viel Spaß. Hallihallo! Oh Mann, das ist super! Bitte Intro, ich geh noch rein! Ich hab Hunger. Hallo zusammen und herzlich willkommen bei einer neuen Podcast-Folge. Heute wieder mit einem Special Guest. Take it away. Oh, jetzt haben wir, ich bin der Matu. Macht euch gefasst, heute wird viel gelacht. Oh, geil. Oh, Mann. Ja, nein, schön, habt ihr eingeschaltet. Aktuell sind wir einen am Durchgehen mit der Folge. Heute haben wir den Batu am Start. Musiker, Entertainer, Rapper oder als was würdest du dich alles noch bezeichnen? Als Mensch. Danke, Nein. Bro. Crazy passend. Crazy passend. Für den Podcast. Ja. Nein, ja voll, ich bin der Batu, bin frisch. Mann, das wird so lustig. Bro, stell dir vor, ich nehme da Podcast auf mit einem Tier, oder was? Hey, wie geht's dir so? Okay, sorry, nochmal, ich komme richtig. Voll easy. Oh, ich freue mich auf die Folge. Nein, heute zusammen, mein Name ist der Batu, bin 24, komme aus St. Gallen und bin Fachmann Kinderbetreuer und nebenberuflich als Musiker tätig. Genau, ja, mache schon seit 6 Jahren Musik. Und vor irgendwie 2-3 Jahren hat es angefangen, so ein bisschen Fuß zu fassen. Dass es so wirklich so in Richtung Selbstständigkeit geht und ja, täglich an dem Ziel dran. Voll. Geil, Mann. Das ist ja krass. Das hätte ich dir, als ich dich kennengelernt habe, nie gegeben, es gibt noch dass du Betreuung machst. Ja, es gibt noch keinen. Wie ist das zu dem gekommen? Also klar, hast du dich beworben, bla bla, aber irgendeinen speziellen Grund gehabt? Also? Tatsächlich, ja. Und das ist wirklich der Grund, warum ich Türk bin. Nein, schau, jetzt lachst du. Jetzt lachst du, nachher wird es Sinn geben. Wir haben halt eine recht grosse Familie und ich bin wirklich so, ich sage mal, in der Generation von uns bin ich der einzige Bub gewesen. Und das heisst, ich hatte Cousinen des Todes und ich bin immer der Babysitter gewesen. Das heisst, ich bin schon von klein aus halt daran gewöhnt gewesen, um halt ja, voll. Ja. Zum Jüngeren schauen. Und wo dann die Zeit kam mit «Hey, du fängst jetzt an zu arbeiten», und ich dachte, ja easy, es wird höchstens noch in die richtige Betreuung gehen. Ja. Und ich hatte tatsächlich immer einen Job, wo mich irgendwie mal keine Maschine setzen könnte. Oh. Voll. Oh, hast du damals schon so? Ja, ich habe damals schon so gedacht. Weil dort mal weiss ich noch, hat es bei uns in St. Gallen im Neumarkt angefangen, so mit einer Self-Checkout-Kasse. Ah, ja. Und dann habe ich gedacht, also, okay, crazy. Wenn das jetzt schon so ist, braucht es irgendwann gar keine Leute mehr an der Kasse. Ja. Und ich habe am Anfang tatsächlich, halt voll klassisch, ich wollte Informatiklehre machen. Ja. Weil ich halt so Computer interessiert war. Aber ich habe mir gedacht, also, wenn wir jetzt schon Self-Checkout-Kassen haben, dann ist irgendwann alles Computer. Ja. Und schau uns jetzt an. Ja, halt wirklich krass. Also, und dann war wirklich klar, ich will echt eine Dienstleistung machen, weil ich arbeite gerne mit Leuten zusammen. Ja. Ich helfe gerne und dementsprechend. Und eben, es kann nie eine Maschine so gut auf ein Kind aufpassen, wie jetzt wirklich, also ein Mensch, ja, voll. Jackie, ja, wo kann Emotionen ja, quasi absolut, genau, absolut. empfinden und alles. Ja, okay, Jackie, aber finde ich krass noch. Und jetzt machst du immer noch gern? Ich mache es tatsächlich noch gern. Ich sage, mittlerweile Gruppenleitung. Geil. Das heisst, mittlerweile chill ich mehr in meinen Arsch. Hey, wenn das meine Chefin sieht, sie weiß es selber, sie macht es selber auch. Okay, ja. Nein, ja, voll. Okay. 5 Jahre lang abgeackert und jetzt tatsächlich Gruppenleitung. Und wann hat das mit der Musik angefangen? Bist du so, du warst so early auf die Welt gekommen, ich will irgendwann Star werden? Oder ist es mehr so? Lustigerweise im Fall, Star werden war nie ein Ziel gewesen. Geil. Geil. Ich komme aus einer tatsächlich mega musikalischen Familie. Meine Mami hat schon, wo sie in meinem Alter war, den Traum gehabt. Und sie hat ja auch wirklich
Möglichkeiten gehabt, zum türkische Labels und so geben, aber es ist halt aus einem sehr religiösen Haus kommt. Dort hat noch meine Großeltern wirklich strikt gesagt, entweder deine Familie oder Karriere, weil eben ganz religiös ist Musik etwas Falsches hat, genau. Ja. Und dort hat sie den Traum nicht verwirklichen und hat mir gesagt, Schatz, schau, sie hat früh gemerkt, dass ich an Musik interessiert bin, deswegen hat sie früh angefangen mit keine Klavierstunden, Singunterricht und so. Mega cool. Also da schaut auch meine Mama. Was ist wirklich so Gott, der grösste Supporter ever. Aber jetzt wirklich selber angefangen, eigene Musik zu machen, ist in der Sek passiert. Wir haben Abschlussarbeiten gehabt. Und ein ehemaliger guter Kollege von mir hat als Abschlussarbeit so ein kleines Homestudio aufgebaut und dadurch auch gewusst hat, so, der Batu singt gerne, hat er gesagt so, hey Bro, komm doch vorbei, machen wir ein paar Sachen. Ja. Und aus Covers sind so Scherzsongs passiert, und dann ist der erste Scherz-Release passiert und der erste Scherz-Release ist wirklich gut angekommen und dann haben wir gedacht, okay, easy, also eigentlich, es macht mir Spaß und ab dem Punkt habe ich dann angefangen, also selber so ein bisschen Homestudios und so aufbauen. Ja. Und ja, am Anfang ist alles wirklich so aus dem Kinderzimmer passiert eigentlich. Und wirklich professionell ist wirklich so, jetzt sagen wir mal 2021 passiert, so, wo ich das erste Album gedroppt habe, dann ist schnell Charts passiert, Zeitung, und dann ist so, okay, wow, okay, ich mache echt etwas und es wird appreciated. Ja. Und seitdem ist wirklich permanent so, dranbleiben. Voll geil. Ja, und der grosse Traum, den du damit hast? Klar, der grösste Traum ist halt finanzielle Absicherung. Ja. Ich möchte natürlich sicher irgendwann von dem leben, weil ich habe wirklich lang, also immer noch wirklich Schweiß, Blut, Tränen und Geld investiert. Vor allem Geld, oder? Das ist ja Industrie, vor allem Geld. Viel musst du in die Hand nehmen. Sicher. Also ich habe es mit Freude gemacht, sicher. Ja. Aber ich habe wirklich oft auch Zeiten gehabt, wo ich dachte, okay, crazy, wegen der Musik bin ich jetzt knapp in Kasse, aber trotzdem weitergemacht, weißt du. Das Ziel ist natürlich wirklich von dem leben, meinen Traum zu leben. Weißt, ich habe keine Träume von, ich will Multimillionär werden. Ja. Ich will einfach so, ich sage immer so, mein Ziel ist, wenn ich Rechnungen zahlen muss, will ich keinen Kopfschmerz haben. Also, oh Scheiße, ich habe jetzt... Ja. So wenn der Brief ankommt und hast du Schiss, den Brief aufzumachen. So. Richtig. Jetzt habe ich Freude, wenn der Brief schon leer ist, weißt du? Ja, voll. Das ist das Ziel, sicher. Okay, aber du hast jetzt die HIS-Studio... So ja, aber ich brauche es nicht. Aber ist es ein voll funktionalfähiges Studio? Weil du sagst nicht, ich gehe ins Studio und nachher laufst du in dein Zimmer, sondern du gehst ja... Ja. Okay. Ich habe interne Studios tatsächlich. Da die Heime, es ist voll funktional, es ist wirklich Top-Qualität dort drin. Also man kann alles machen dort drin. Also es ist wahnsinnig, viel Geld hat dort drin geflossen. Für mich ist es einfach so ein kleiner Zurückziehort. Ja. Ich kann dort nicht produzieren. Für mich ist so mein Zuhause, es sind so meine 4 Wände und dort kann ich es ist mir einfach so Wohlfühl-Oasen oder so. Und gleich wenn sie Kollegen haben und sie sagen, hey, können wir etwas machen, dann easy, aber ich selber kann es nicht dort. Ja. Voll. Okay, alles klar. Crazy, Mann. Sehr, sehr, sehr geil. Fühle ich aber ultra. Ich find allgemein die Branche so spannend. Ich habe jetzt 1, 2 Leute da gehabt. Die Mimi habe ich mal da gehabt. Ja, voll. Die Ayla von Gadget habe ich da gehabt und so, wo halt auch viel mit Musik zu tun hat. Und ich check immer mehr, so ein bisschen, wie es läuft, wie sich es verhält, was es braucht vor allem. Und es ist hure tough. Mega, also von dem, was ich jetzt erfahren habe. In der jetzigen Zeit ist permanent nur Konkurrenz überall. Ja. Es sind viel zu viele leider in dieser Branche drin. Ja, das sehe ich auch. Aber ich habe das Gefühl, wenn du wirklich dran bleibst, weißt, es ist so ein Ding, von jeder kann schnell mal so einen Hype haben, aber ein Sustainen und ein behalten und ein Fundament quasi drauf zu bauen. Klar. Ich glaube, das macht wenig aktuell, habe ich das Gefühl. Das macht wenig, so richtig ja, gut. Voll, weil viele haben echt das Gefühl, es ist ein einfaches Business. Ja. So alle so, ja okay, ich release 1, 2 Songs, auf TikTok geht es mal viral, ich bin jetzt rich. Absolut nicht. Ja. Absolut nicht. Ja. Okay, ich sehe. Ja, und viele haben auch das Gefühl, eben mit so einem One-Hit-Wonder, dass jeder sie nachher kennt hat gerade. Ja, klar. Oder? Ja, vielleicht kurzfristig, vielleicht sicher, aber... Ja. Es hört auch irgendwann auf. Und hast du immer die Musik richtig gemacht, die du jetzt eigentlich so machst? Nein, Bro. Kannst du mal die Tür zu machen? Der Wind hat sie aufgemacht. What the fuck? Einfach geistert euch. Ich schwöre. Die müssen auch reden. Ich bin gerade kurz so, es geht Hand so da oben. So. Oh, die Manchester Story hauen dann noch raus. Oh ja, du. Okay, ja. Oh ja, du. Oh, da haben wir noch viel zu reden.
Nein, zurück zu der Frage, tatsächlich nicht im Fall. Ich habe angefangen full auf Englisch. Full auf Englisch. Meine erste Platte war komplett auf Englisch, ja. Ja, kannst du schnell gut zumachen. Ich habe jetzt gerade gedacht, wer haut da gegen die Wand oder so? Kannst du im Hintergrund so... Ich kann einfach zudrehen. Danke, Bro. So, besser. Sehr gut. Nein, ich habe tatsächlich am Anfang nur auf Englisch gemacht, weil ich bin mega Fan von der UK-Szene und so. Ja. Und da ist schnell mal UK-Drill und so passiert. Wirklich? Tatsächlich. Butter UK Drill? Butter UK Drill. Und mein erster Song, der chartet geworden ist ein UK-Drill namens One Night Stand. Ich kann dir nachher so zeigen. Okay, geil. Geiler Song. Weißt du, alles selber produziert, die Heime Pipapo und so. Okay, ich habe das glaube gar nicht mitbekommen. Ich habe nur ist auch gelöscht mittlerweile. Aha, Weil ich habe mich eben, also ich finde es voll cool und so. Es ist so ein Werdegang, so wahrscheinlich siehst, aber ich habe mich nach der Zeit so mit den Texten, die ich kann, gar nicht mehr können, identifizieren. Das ist alles weißt du, halt so voll da, was du brauchst, um Fuß fassen, so eben so, also Bullshit habe ich gehabt, also so eben so One-Night-Stands, Mann, ich hab noch nie einen One-Night-Stand gehabt, also so, ja. Hör auf, lachen dort hin. Wer kauft es mir ab, weißt du, so. Ja, nachher ist schnell der Wandel passiert, erst ist komplett Türkische und dann Deutsch. Ah, wirklich? Ja, voll. Okay. Ja, voll. Und jetzt ist Hochdeutsch und Mischung auf eben ab und zu türkische Elemente drin und so, aber ja, voll. Okay. Angefangen voll Englisch. Aber beim Englischen hast du so voll einen auf Gangster-Rap gemacht? Nein, so quasi, nein. oder wie? Ich bin so, wie soll ich es erklären? Oder so hochnäsig eher, oder? Es ist eine Mischung von hochnäsig und Loverboy, Fuckboy. So etwas, wo du mir nicht könntest abkaufen kannst. Okay. Also echt nicht, checkst voll so. Ja. Okay. Es ist gut angekommen, aber ja. Checken. Nach einer Zeit dann denkt so, das bin nicht mehr ich, weißt du. Ja. Aber da finde ich wichtig, dass du gesagt hast, hey, look. Ja, voll. Muss alles geben. offline gestellt. Okay. Alles. Aber inspirierst du deine Musik an etwas? Oder hockst du einfach her und schreibst aus dem Kopf quasi? Weißt du, was ich meine? Es ist tatsächlich so, also mittlerweile, früher war es wirklich so, der, der in war, habe ich auch gemacht. Ja. Dort bin ich so ein Wave Rider, sage ich mal. Ja. Mittlerweile ist es wirklich so, jeder Song reflektiert eigentlich eine Begebenheit, einen Zustand von meinem Leben. Zum Beispiel wirklich so, wenn ich jetzt keine einen Verlust kann in meinem Leben, kannst du sicher davon ausgehen, dass bald so ein Song kommt, der in die Richtung geht. Also ich bin wirklich einer, der Songs für mich selber als Reflexion und ja, weißt du, als Schlusspunkt braucht, blöd gesagt. So, hey, look, ich habe einen Song gemacht und das Thema ist abgeschlossen für mich. So, genau. Okay. Viel zu stark, so eine Inspiration. Okay. Hammer. Ich finde das geil. Ja, ich Weil auch. Dadurch kannst du viel mehr... Ich finde, dadurch kannst du viel mehr Emotionen, weißt du, das bringen, wo du singst. Und ich glaube, das ganze Performen wird dadurch auch... Viel intensiver. Also einfacher, ja, intensiver. Ja. Und authentischer. Ja, genau. Ich will wirklich den Leuten nicht vermitteln, dass ich vielleicht mal ein Luxusleben habe oder so. Ich vermittle so à la That's my life. Die Millionen. Ich erzähle noch wegen dem Song. Glaub mir, auch der Song hat im Fall einen emotionalen Hintergrund dahinter. ja, jetzt lachst du nur. B-A-T-U-H-A-N. Ja, gib sie auf Instagram. Oh mein Gott, warte mal, was passiert? 24, goal is to get millions. Oh Gott, say B-A-T-U-H-A-N. Oh my, type That's it just in one on Instagram. Instagram. Oh my God, Alter. Damn, I'm him. Damn, I'm him. Okay. Chat, ist das tough? Nein, Nein, Bro. ich habe das erst aufgehört. Ja, stopp, ich hasse das. Ich auch. Ich hasse es, aber das ist so... Aber ich habe Clash Royale trotzdem den Emote gekauft. Es gibt den 6-7 Emote bei Clash Royale. Ja, ich habe es gekauft. 5 Stutz. Bin ich stolz drauf. Maximal. Bist du voll in der Clash Royale-Sucht? Ist das so ein Guilty Pleasure? Lustigerweise, ich habe... Hä? Nein, ich habe das Nacken-Tattoo. Kittel tut weh. Ja, nein, weißt du, sagt immer noch 24. Ah, deine 24-Kette? Ja, Ich hätte dich so hoch genommen. Deswegen. Du hast Angst gehabt vor mir? Ja, Mann! Und das Nacken-Tattoo ist so echt weh im Fall. Deswegen. Okay, ich checke. Nein, apropos, nein, es ist gesucht. So, ein Kollege spielt nachher so, es sieht cool aus, auch gespielt. Und es ist so, wenn am 4 Uhr morgen, ausser ich bekomme Fotos von dir, so Smiley-Face-Fotos über am 3 Uhr morgen, wie will ich nicht vorher auf Clash Royale? Bro, Story. Ich bin gestern Abend im Bett gelegen, ich bin ins Bett gelegen.
Und ich habe genau gewusst, fuck, wenn ich nicht 4 Wecker stelle, verpenne ich den Shit. Kennst du das Gefühl? Du liegst ins Bett und du bist einfach so, Ja. okay, die letzten Nächte habe ich nicht viel Schlaf gehabt. Wenn ich jetzt nicht schaue, dann am Arsch. Sie. Gell? Der hat Ich mir so- gesagt, Bro, Leute, mal am 8 Jahr, gell? Ich kann meinen Wecker nicht. Ich will da nicht ab. Ich so, fuck, ich auf dem iPad noch ein YouTube-Video rein da. Und wie viel ich einfach vor dem scheiß iPad einpenne, ohne dass ich einen Wecker gestellt habe, ist schlimm, gell? Wahnsinnig, ja. Ich heute Morgen, kannst du das, wenn du so langsam aufwachst und du siehst, es ist voll hell in deinem Zimmer, weil ich die Rolle nicht runtergehen, wenn ich im Bett bin. Wie Ich spannend so, ist es? kurz aufgehockt, ich so, shit, ich schaue auf die Uhr. Geil, 10 vor 10, noch eine ganze Stunde Zeit. Ich gehe auf WhatsApp, Bader schreibt mir, jo Bro, wir kommen ein bisschen später, 9:45 sind wir da. Ich so, Panik, ich so, was 9:45? Im Bett, in Unterhose, völlig so perplex. Dass ihr checkt, er hat mir geschrieben, ich habe es falsch gelesen, Machen aber wir er am hat Samstag den 10. am Morgen. Er hat geschrieben, machen wir am Samstag den 10. am Morgen. Sonst nie Zeit angemacht. Batu hat gedacht, okay, Samstag am 10. am Morgen. Weil es gibt noch einen Samstag danach, weißt du? So. Aber das Geile ist, ich bin einfach davon ausgegangen, es ist 11 und wir haben es gar nicht abgemacht. Ja, hat echt nicht. Weil ich es bei mir als 11 eingetragen hatte. Ich habe es mir als 10 eingetragen. Ist okay. Jetzt sind wir ja da. Ich schreibe so, er antwortet nicht. Oh. Hier auf der Autobahn schon voll hektisch am Fahren. Ich so, oh. Er hat 10. Ist okay. Er so, scheiße, wir machen mit Sport. Ja, kein Stress. Geil. Aber Genau. geil, trotzdem geil. Wo sind wir jetzt stehen geblieben? Jetzt habe ich voll den Faden verloren. Wegen dem Huren Clash Royale. Ja, tatsächlich. Bei der Musik sind wir gewesen. Ja, und ob du inspirierst von etwas. Genau, haben wir richtig. gehabt, Und, genau. ja, stimmt. Und dass es eben Okay. Phasen aus meinem Leben sind, genau. Okay, alles klar. Das ist auch, ich finde das so schön, auch immer zu hören, wenn du merkst, weil ich habe das Gefühl, du merkst es in den Liedern, Maximal. wenn jemand das wirklich so... Ich habe einen ganz grossen Musiker, den ich mega geil finde, den ich verfolge, das ist NF. Und ich finde, wie der Bilder malt mit dem, was er sagt, ist ganz crazy. Also, Maximal. NF ist ein Wahnsinnskünstler. Er macht wirklich krasses Zeug. Tatsächlich auch ein Goal von mir, den mal live gesehen. Ich habe ihn verpasst. Ich war in Zürich vor 2 Jahren, glaube ich, 3 Jahre. Ich habe es verpasst, leider. Es ist so ein Goal für mich, um den live zu hören. Ah, der kommt wieder. Ja, 100%. Der ist, glaube ich, noch nicht so... Gänsehaut, sobald der gehört. Gänsehaut. Das ist wirklich geil. Hast du sonst so ein Idol in der Musikbranche, wo du sagst? Tatsächlich? Ich selber. Stopp. Ich bin mein grösstes Ziel. Ich bin mein grösstes Ziel. Nein. Think like a lion, sting like a bee. Oh mein Gott, weißt du, I talk the talk and I walk the walk. Ich bin jetzt 24, da Ich habe heißt mein eigenes Studio, aber ich brauche es nicht. Flex, Mic Drop, Period. Okay, nein. Okay. Hast du Inspiration? Tatsächlich, ja. Ich ha ebenso einen St. Galler-Künstler, der Mr. Monet 1902. Er ist musikalisch, wie ich finde auch seine menschliche Entwicklung gefällt mir mega. Wir haben eigentlich recht eine ähnliche Kindheit, auch eben Familienprobleme gehabt am Anfang wirklich schwierig gewesen und man hat sich so aufarbeiten, klar. Seine Stories hat mehr Extremen und ich habe dort ein bisschen mehr Extremen, sicher, Aber es geht gar nicht aber- los, glaube klar, und das hat mich wirklich geprägt und lustigerweise, wir sind in der gleichen Säcke gewesen. Ja, voll, und das war gerade so, sein Anfang dort gewesen, und man hat schüch alles so miterlebt. Also er ist auch um die 4-25 immer dort? Nein, er ist 28, 27. Du hast gut mit dem? 27, 28, ja voll. Ja, voll. Ich gerade erste Sek gekommen, er dritte Sek raus. Ah, okay. Genau, Ja. voll. Und ich finde auch, wie er seine Emotionen in Songs reinpackt, finde ich auch spannend. Wirklich mega, mega spannend. Du merkst bei ihm wirklich so, wenn ein Song so wirklich so aus der Seele rauskommt. Ja. Und das finde ich mega cool. Und ich finde es auch cool, dass er eigentlich den Traum, den ich habe, darf leben, die Schweiz auf den deutschen Markt bringen. Ja. Weil. Viele wissen gar nicht, dass er Schweizer ist. Ja, gar nicht. Und dann noch St. Gallen, weißt du? Ja, Ja, fix. ja. Ich habe ihn, glaube am Frauenfeld mal live gesehen. Ich habe gefunden, er performt auch gut on stage. Oh, Habe ich jetzt müsstest du gefunden. mit. Also bist du letztes Jahr gewesen? Boah, wann war das? Gewesen? Also hat er mit Band gespielt? Nein, Nein, er ist... Ist Hauptstage gewesen? Es war im 24. gewesen, glaube ich, im Fall. Mal hat er mit der Band gespielt, ja. Ich glaube 24. Ja, er hat mit der Band gespielt. Er hat im 24 gespielt und dann nochmal einen, ich glaube im 21 genau.
Keine Ahnung. Auf Ja, jeden voll, Fall. aber ja, voll, er Ja. spielt keine mit Band. Ja, er macht es live mega. Ja. Wir sind jetzt auch eingeladen worden von ihm. Wir gehen jetzt am 31. auf Stuttgart. Geil. Eben sein deutscher Tourstopp, also der letzte Stopp in Deutschland. Und dann einen Tag später hat er uns noch auf Zürich eingeladen. Voll geil. Gehen wir 2 Tage Inkli begleiten. Cool. Ja, voll. Ja, Sehr, mega. sehr mega. geil. Wird auch cool für mich, so zum Zuhören gesehen. So, also klar, er ist idle, aber ein Geschäftspartner, guter Kontakt Ja, zu ihm. ja. Also er gehört schon fast zur Bekanntschaft so, Ja. aber trotzdem hure Ja, aber interessant. kann dich ja gleich auch zum inspirieren, Speaker. weißt du, was ich Ja, meine? sicher. Ist Karim ist Ist auf einem wirklich sehr grossen, Ja. also wirklich so, ja genau. Ja. Ich meine, als Schweizer, ja das Mensch voll. auch. Ich kenne Ja, ihn halt voll. persönlich noch nicht, oder? Ich kenne nur so ein bisschen. Grosse Hilfe ist er. Also er ist ein geiles Sieg, ja voll. Grosse Inspiration, ja. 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 Ich meine, als Schweizer zum permanent können über 1,5 Millionen Dings haben, Hörer haben. Ja, das ist schon crazy. Okay. Ja, voll. Das ist hart. Okay. Riesig Inspo, ja. Crazy. Ja, er ist wirklich so, wenn man... Props an Karim. Props an Karim. Karim, wenn du das siehst, wir sind auf Tour. My brother. Ja, voll. Nice davon. Inspiration her, sage ich, er ist so wirklich so der Main-Fokus. Klar gibt es so andere mehrere Einflüsse, eben so vom Gesanglichen her, Milano und Jessica und so. Also es gibt so mehrere kleinere Einflüsse, aber so der Hauptfokus und so Story-mäßig ist wirklich so Mr. Money 1902. Das ist cool. Sehr, sehr, sehr geil. Ja, let's go, Alter. Ja, voll, ja. Hast du schon fette Pläne für das Jahr? Tatsächlich, ja. Wir haben sehr, sehr viele Pläne. Augen am Funkeln. Ihm gefällt es, ja. Ihm gefällt es. Okay. Also, darfst du erzählen? Nur nicht viel, okay. Ich kann nicht viel teasern, aber ich kann so schön erzählen, dass man eine Ahnung könnte haben, was könnte passieren. Eben, ich arbeite seit 6 Monaten jetzt mit ihm. Ja. Also, Ja. wir kennen das schon lang, aber jetzt vor 6 Monaten angefangen, so, hey, komm, schaffen wir zusammen. Und in den 6 Monaten sind viele Sachen passiert. Von wichtigen Leuten, die wir kennengelernt haben, in Manchester, da und so. Da komme ich nachher so darauf gerne zu sprechen, ja. gute Sachen, die dort passiert sind. Dieses Jahr wird sicher geprägt mit ganz vielen Singles. Ganz viele Singles. Geil. Mit wirklich so Genrefusionen. Mit Einfach Output quasi. Genau, ja. Output, aber trotzdem so ein authentischer Output. Ja. Und das grösste Ziel, warten wir noch auf Bestätigung, aber ist, zum auch etwas Ähnliches machen, wie wir jetzt bald auf Gast dürfen, also als Gast dürfen sein. Okay. Das ist die Planung und das ist das grosse Ziel fürs 26. Ja klar, sicher sagen wir auf dem Mikro. Oha. Das wäre cool. Oha, okay. Im Bus okay. Könnten wir gerne einen Podcast machen. Oha. Ja, voll. Jetzt bin ich ja. Ja, voll. Oh, jetzt bin ich nervös, Jungs. Ich sage noch da und da kann ich auch droppen. Wir besuchen ein paar Städtli, sagen wir es so. Oh. Wir besuchen ein paar Städtli. I like it, Picasso. Ja. Geil. Ende 26 wird sicher schön sein, ja. Geil. Ende 26 wird schön sein, ja. Sehr geil, Mann. Ich freue mich. Richtig, Ja, sehr. richtig toll. Hast du cool, so im Bus einfach so einen Podcast machen? Also, Das Mann, gehen wir jetzt. Hast du mal, ich habe auch normalerweise, jetzt ist halt arschkalt, so mobile Podcasts gemacht mit dem Ding. Weil normalerweise habe ich habe einen Tisch hinten im Auto und 2 Campingstühle. Ich habe es gesehen, mit dem Und dann- Kilo hast du ja im Ja, Wald ja. irgendwo gemacht. Und dann packe ich das Zeug ein und dann kannst du halt easy mit so einer relativ fetten Powerbank, hast genug Power, um das Teil zu bedienen. Voll geil. Und dann habe ich 1-2 Mal, nimmst du es mit, fährst mit dem Karren irgendwo hin, mega idyllisch, stellst die 2 Stühle auf den Tisch, Mikrofon, Voll geil. Podcast. Und es ist wirklich ganz, ganz, ganz geil. Festival, das ist auch geil. Ein Festival wäre Weißt du, auch crazy, cool. aber da wird, Aber ja, dort du ist müsstest halt halt ja, schauen. ja, Du musst voll. halt, ja, du müsstest dann so ein Zelt machen oder so, Das ist irgendwie cool. etwas. Das ist cool. Ja, oder allein im Auto theoretisch kannst du das Ding aufstellen, Fair. weißt du, und dir das Fair. Mikrofon in die Hand geben Fair. und auf Autofahrten abgehen, also das wäre auch geil. Voll geil. Ah, du hast Ja, im eh- Ding, das könntest du safe machen. Du hast einen Panzer. Bro, ich gehe in Truck-Modus. Was ist das? Das ist so Oh geil. Gott. Okay, ich würde gerne noch fragen, Sicher. Manchester. Ich habe das gesehen, ich denke mir, der Bato geht auf Manchester. Crazy Typ. Nachher sehe ich BBC Radio. Nachher ich so denke mir so, Scheiße, kann ich ihm echt noch schreiben und er schreibt mir noch zurück? Wow, Oder Bro, nein? hör auf, Bro. Hey, warte, bevor du weiter redest. Ich habe mich immer gefragt, wieso folgt er mir nicht auf Instagram? Du hast angefangen zu folgen, ich bin so happy gewesen, gell? Ich habe dir Wie, gefolgt und wirklich? du mir nicht. Huere lang. Und ich habe oft den Chill gesagt, so, ich so,
Schatz, mag der Sandro mich nicht? Ich habe angefangen, Leute aus unserem Umfeld zu fragen, so, mag er mich nicht? Wirklich? Ich habe am Anfang echt gedacht, du magst mich nicht. Gott. Nein, Bro, ich habe am Anfang gedacht, so, du hast gedacht, dass ich so der hochnäsige Rapper ich bin. Also ich sage dir ehrlich, es klingt jetzt vielleicht auch hochnäsig, aber je nachdem, was abgeht auf dem Channel, sehe ich nicht, wer mir folgt und kann zurückfahren oder so irgendwie. Weil, aber ich habe mir gedacht, so, wir haben es jetzt schon ein paar Mal gesehen, gute Gespräche, zu viel gelacht miteinander. Hä? Ich bin halt glücklich, ich sage dir auch ehrlich, auch wenn ich Insta, TikTok und all die Plattformen mache, ich lege viel mehr Wert auf so das da. Fair, so das verstehe Real, ich. Und aber ich so bin auch nicht so, nachher kennengelernt. Und dann jetzt gehen. Ich tue viel lieber so, weißt, in Real viben, als mit jemandem hin und her chatten die ganze Klar, Zeit. Ich bin gar nicht der Chatter eigentlich. Früher eher gewesen und jetzt... Voll. Hey, nein, voll easy. Ja. Aber ja, Manchester, ja. Darum, Guys, ich muss in dem Fall... ich kann ihn jetzt in dem Fall nicht gerade blockieren. Ich muss das vielleicht ein bisschen down the line machen, dass er es nicht merkt. Nein. Wow. Wow. Kotz. Warte, ich habe einen geilen Knopf für das. Oh nein. Kannst du bitte ein bisschen respektvoll sein? So, das ist die Mara. An meiner Geburtstagsparty, hast du gesehen, was der Abilash mir geschenkt hat? Ich habe so einen Swiss-Meme-Dings bekommen, so eine Box Nein, bekommen. oh. Hey, Von diesen Swiss-Meme am Schlafen. Ich so, Schatz, das ist schon morgen früh. Gott, das wird immer schlimm. Ist es Gott, das wird immer schlimm. Gott, das wird immer schlimm. Schau mich an, ich bin Michi Jackson. Also wirklich so reiche alles von Swiss-Meme, gell? Geil. Angst Das und ist Geld geil. habe ich keine. Fies, richtig fies. Aber alles ist das jetzt. einfach so ein Drucker, oder wie? Ja, voll. Geil. So Okay. eine Soundbox, so eine kleine. Ich habe nur gesehen, der Segi, er hat ja die Swiss-Meme-Automaten gemacht. voll, Jetzt so. ja, voll. Er ist so ein Genie, was Marketing angeht. Das ist insane. Seki ist absolut Genie. Er hat jahrelang wirklich so, ist er präsent gewesen, so also so hat so vor der Kamera. Jetzt weisst er ist ein Businessman Ja, und ja. Seine Strategie ist einfach Das ist wahnsinnig. sehr geil, ja. Mit seinem Buch jetzt, also er ist super. Das ist insane, er was ist er macht. super. Wir müssen schnell die Kurve kratzen. Ja, genau. Manchester. Also, Manchester, genau. Ja, eben, BBC Radio. Ja, Darf ich noch mit dir reden? Ja, tatsächlich, das ist immer reden. Danke, Bro. Nein, schau, Manchester ist es so gewesen, ist alles während der EP-Planung passiert. Ich hatte den Song gehabt, weit, weit weg. Und bei dem Song haben wir schon am Anfang gesagt, es braucht ein Feature drauf. Ja. Am Anfang haben wir jemanden gefragt, hat geheißen, nein, weil eben der Grössenunterschied, kannst du dir wohl denken, wer wir gefragt haben, wir haben vorher schon darüber geredet. Grössenunterschied anders ist auch voll verständlich. Und dann, lustigerweise, hat man der Azi über TikTok den jetzigen Feature, der Uniquely Dance gezeigt. Er so, hey Bro, das hier ist mega. Ich habe gelesen, einzigartige Stimme, das hier, wirklich wow. Und dort war ich sage mal, noch kein grosser Künstler gewesen. Und dann habe ich ihm geschrieben, ohne Erwartung zu haben, mit er wird mir antworten. 2 Tage ist gegangen und er so, let's go, Bro, direkt. So, wow, crazy. Geil, okay. Und ab dem Punkt, wo wir den Kontakt anfangen zu pflegen, ist er explodiert. Boah, geil, okay. Seine Zahlen sind mega in die Höhe gegangen. Er war Radio, überall, BBC, wirklich so als Newcomer. Ja. Dann haben wir gedacht, wow, krass. Und ich dann so, willst du den Song immer noch machen? Er so, ja, sicher, voll. Haben wir den So Song richtig gemacht. bodenständige Mega, und mega auch menschlich. Wenn du dafür kennenlernen, so eine gute Seele, wirklich. Ja, Familienvater, so ein guter Mensch, wirklich. Geil. Der Song ist gemacht worden und dann haben wir die Idee gehabt, komm, ich komme dich besuchen in Manchester und ich kann vielleicht selber noch Sessions machen, mega viel Content rein und so. Lange Rede, kurzer Sinn ist passiert, haben wir gesagt, gut, gehen wir auf Manchester 5 Tage. Mit ihm alles planen, Studio, pipapo. Die ersten 2 Tage haben sie mir so die Stadt angeschaut und leider ein bisschen zu viel Geld ausgegeben. Ja, Geschenke für uns, für die Familie und so. Ja, und ja, da bist du auch schnell verloren gegangen. Und dann. Ich bin schnell verloren gegangen, tatsächlich. Oh, Mädchen, das so cool. Nein, das Ding ist, er hat mich in einen Laden reingebracht und ich sehe noch bling bling. Ich so, fuck. So, nein, ich kauf's nicht. Also, Sorry. Probier's ja. Sorry, haben Sie jetzt 24? Do you have a 24? Nein, der 24 kann ich personalisieren. Nein, das nicht, ja. Nein, und die restlichen 3 Tage sind wirklich Content-Reihe, Studio-Session und dann ist schnell gekommen mit, hey Bro, ich habe den und den einen BBC-Auftritt. Lass uns einen Song machen. So. Für den BBC-Auftritt? Aha. Ich so, wow! Okay. Er ist ja vorgestern auf BBC gelaufen. Ja. Darum ja, voll. Ja. Wahnsinnig, gell? So als Schweizer Artist, die ich im internationalen Radio höre. Und lustigerweise, er hat mir gestern noch geschrieben auf WhatsApp, dass er eine Mail bekommt. Also es war schon BBC in Manchester gewesen. Und da gibt es BBC One Extra, also das große. Ja. Die haben ihm geschrieben, jemand von dem Team hat den Song gehört,
hat den Song gefühlt und überlegt sich jetzt den in die normale Rotation rein tun. Das heisst auch für BBC, wo in ganz eng oder weiß Gott, wo das es ist selber ist. insane, ja. Das ist insane. Also Suiza-Liste, big up. Ja. So, wow, weißt du? Geil. Ja, voll. Und dann haben dort noch einen huere guten Song aufgenommen, der dann auf der Platte von ihm auftauchen wird. Mega viele Connections gemacht, dort auch angeboten bekommen. Dort. Also Manchester hat uns beiden freundschaftlich als auch businesstechnisch auch gut. Richtig geil. Ja, voll. Er tut so, ihm hat's gefallen. Weißt du, er tut noch so. Geil. Oh, was Mann. hast du gesagt? Was für eine Liste? Oder, auf der du hast irgendwie gesagt... Suiza. Okay. Ja. Also hat Mimi noch nicht erzählt. Das ist so der Insider von mir und der Mimi so immer, was Musikalisches machen. Ja, ich gebe der Suiza-Liste ab. Suiza ist eigentlich, blöd gesagt, eine Plattform, eine Schweizer Plattform. S-U-I-S-A. Genau, Suiza, genau. Ja. Willst du Connections zu Suiza, oder hast du? Nein, also Connections. Meine Du Schwester meldest schafft dich bei an. Suiza. Was? Ja. Krass. Ja. Nein, du meldest dich an und dann okay. so, ich bin angemeldet, hast eigentlich 200 Schutz gezahlt. Und Suiza Und dann kommst also du bekommst eigentlich für die Songs, die du bei der Suiza angemeldet hast, kannst du ja Radioplay kannst du eben Geld verlangen. Also du bekommst Geld für den Album. Suiza ist ja so ein bisschen da, zum schauen, dass die Musiker quasi ihre... Gerecht ein Geld Ja, bekommen. genau. Klar, ob es jetzt gutes Geld ist jetzt eine andere Frage, aber du bekommst sicher ein Taschengeld für Sugus und so über. Okay. Ja, Das ist geil. Ja, mega Sehr ist gut. cool. Suiza-Liste, okay. Deswegen, wenn Mimi und mich kannst über Suiza-Liste Also wenn das Lied abgeht, dann ist so der Insider, ey, Suiza-Liste, okay, ich checke. Aber am Geburtstag, wo wir RS Lied gesungen haben, ich und sie so, psst, ich gebe das Suiza-Liste ab. Ah, Die so, okay. sehr gut. Okay, jetzt check Also der ich. Insider von uns zwei. Ich hoffe, die Mimi hat nicht gedacht, ich bin zu blöd, um das zu checken. Nein, es checken es viele noch im Fall, tatsächlich. Weil eben, es ist echt etwas, wo du in die Materie gehst, zum checken. Das ist eigentlich wirklich nur gedacht für die Musik. Voll, ja. Ich checke. Cool, Yes, Mann. sir. Okay, und jetzt Manchester, jetzt müssen wir nochmal zurückkommen. Yes. Das Ding, jetzt kommst du heim, fühlst dich crazy und wie packst du das jetzt irgendwie wieder da in deine Work von da aus? Also ich meine, ist ja Ich habe mich crazy in und der so Schweiz und gar ist nicht ja crazy mal... gefühlt im Fall. Ich bin zurückgekommen und so, okay, back to normal life. Ich habe mich in Manchester crazy gefühlt. Eben, ich meine nur, du hast dich crazy gefühlt, Ja, weißt du, hast voll, schon mal... mega. Also es ist gleich ja so ein bisschen... Was ich einfach... Oder ich versuche es aus meiner Sicht das anzugehen. Wenn ich etwas habe, wo sich richtig meine Ziele so ein bisschen dort quasi alignieren und funktioniert und geil ist und so, da komme ich immer persönlich so ein bisschen in so einen Hype. Weißt du, was ich meine? So, boah, geil, das funktioniert voll, und absolut, so. Absolut, Und nachher absolut. ist es manchmal zum Beispiel, wenn es so ein bisschen vorbei ist, so, wieder so... Es baut ein bisschen ab. Du bist motiviert, aber so... Hype ist, weißt du, wie nicht alles. Du musst ja irgendwie in Arbeit Klar, reinbringen. klar, sicher. Also, oder? Sicher. Hat jetzt England irgendetwas an deinen Plan geändert? Oder irgendwie einen Input gegeben, wo er sagt, das habe ich gelernt, das mache ich jetzt vielleicht anders? Oder das habe ich gesehen, das wollen wir auch implementieren oder so irgendwie etwas? Weil, also ich weiss nicht, ob vorher schon Ja, voll. irgendwie, aber BBC Radio also ist jetzt Ist heavy. geil, weißt du Ist so? heavy, Und ja, vor allem, sicher, ihr sind sicher. ihr seid nicht einfach gelaufen, sondern ihr sind dort haben da noch irgendwie... Eingeladen worden. Die sind eingeladen worden, oder? Eingeladen worden, Also also es ist dann schon nochmal... allein nur, du sollst ja verstehen und sehe überall BBC so, Ja. fucking hell. Da ist es Energy St. Gallen nicht mehr dagegen. Ja. Weißt du, ist Darum, Wahnsinn. darum meine ich, es ist schon nochmal ein anderes Level als in der Klar, Schweiz. sicher. Aber es geht mir jetzt, die Frage ist mehr so Ja. darum, was machst du jetzt damit quasi, weißt? Oder was gibt es etwas, wo dich inspiriert hat von dem Ganzen, wo du sagst, das möchtest du anders machen, das möchtest du besser machen oder das möchtest du implementieren, so ein bisschen in die Richtung. Ich muss dir ehrlich sagen, es war eigentlich nur ein Confidence Boost gewesen. Ja, okay. Es ist, ich bin ein Mensch, mittlerweile, ich bin recht humble, wirklich. So, ich nehme Sachen, wie sie sind und appreciate sie in dem Moment, wo sie sind. Wir sind schon so lange an dieser EP dran am Arbeiten. Also wirklich so, seitdem wir angefangen zusammen zu arbeiten, haben wir angefangen mit den Produktionen. Dementsprechend, und wir haben schon komplett durchgeplant, so bis zum Release, was wird gemacht. Und nach Manchester, wir sind zurückgekommen, voller Energie natürlich, aber es ist dann gerade weitergegangen. Wir hatten eine Release-Party gehabt. Einladungen müssen verschicken, da und dies und dies. Also, wir haben nie wirklich so richtig einen Punkt gehabt, wo man sagen kann, gut, jetzt können wir mal ansitzen und alles sacken lassen.
Nachher hat dann er mir an der Playlist dann gesagt, du machst jetzt 2 Wochen Pause, ich will dich nicht hören, weil du überarbeitest dich brutal. Und das muss ich ehrlich sagen, ich bin ihm dankbar. Ich bin psychisch und körperlich wirklich am Arsch gewesen. Und jetzt Da braucht es manchmal einfach voll, mal ja sicher. Und schnell Druck ablassen. in dieser Zeit habe ich echt können sacken und wirklich so können reflektieren. Wow, crazy. Es ist gar nicht selbstverständlich, dass ich in einem englischen Radio laufe, dass ich darf eben so geile Zeit dürfen erleben, so viele coole Leute dürfen kennenlernen. Und absolut das Geilste ist, und das, was ich am meisten hier schätze, ist, auch wenn ich nichts mache, ich weiss, ich habe Leute hinter mir, die Sachen machen, für mich, für uns. Und das ist der Hammer. Voll. Das ist richtig cool. Manchester ist ein riesen Confidence Boost und hat mir auch gezeigt, so, hey, look, vor allem, ich bin in Manchester erkannt worden. Ein Scheiß. Ohne Ein Scheiß. Scheiß. Oh, you're the Swiss guy that makes music. Bro, wir sind mit dem... Ohne Scheiß. Er ist Bullshit, selber nicht... Nein, Bullshit, er hat die Person zahlt, um dir einen Confidence zu Er geben. kann kein Englisch. Er kann nur sagen, my brother, I love you, my brother. Nein, ohne Scheiß im Fall. Wir hatten dort schon Pause mit dem Dan, unseren Sumbala-Song und so. Ja. Sumbala. Ja, echt im Fall. Ja. Und am zweitletzten Abend hat es in Manchester in der City drin so ein Newcomer-Event gehabt. Ist eine Bar gewesen. Open Mic. Ja, mega cool. Ja? Mega cool. Okay. Geile Künstler. Ich bin im Auto am Hocken und dann hat jemand getroffen. Ich weiß nicht, ob es Fan oder Friends of sind. Schon. Geil. Da verstehst du noch auf Englisch wieder, hä? Fenster runter, er steigt aus, sie schaut rein. You're the Swiss guy! Ich so, holy shit. Hi. So. Lade mal da. Das sind nur die ersten 2 gewesen. Dann sind wir... Stopp, warte, look. Ja. Ich bin mega Das sind nur die ersten 2 gewesen. Das sind... Bro. 24, Bro. Meine Chain on the neck. Jetzt out in Manchester. Aber hey. BBC. We ain't fucking with his shit. Weißt du was? In Switzerland, we say... Bro, du musst immer geerdet bleiben. Oh nein! Und dann sind wir vor die Bar gegangen und dann hat seine Kollegen getroffen und jeder hat mich gekannt. Musst du dir vorstellen, ich mit dem kleinen, ein festeren weißen Mann, umgeben, du kannst denken, wenn unten Brazzers steht, Bro, weißt du, was läuft. Ich umgeben von sehr dunklen, attraktiven, grossen, breiten Männern. Alles aus mir. Wagwan, Bro. Yeah, you fire. You cold, Bro. You one of us now. Ich so, come on. Die reden echt. Bro, die reden echt so einfach. Wie heißt die OnlyFans da? Die Blue... Was? Bonnie? Blue, ich hab mich genau so gefühlt. Ja. Ich hatte what the fuck. Ja. Vor allem, Bro, wir sind noch... Ja, die reden wirklich so. Und, Bro, ich habe so oft das Wort Bombo-Klatt gehört. Das ist wahnsinnig. Wagwan Bombo Club, it's Kingston Town from downtown Jamaica. Ja, genau. Geil. Wie geil. Wir sind dann nachher oben gewesen, die Konzerte haben angefangen, alle kommen zu mir so, hey, what's up, Bro? Und er so, hi, yeah, you cold as fuck, Bro, yeah, you heavy. Leute fangen da singen und rappen, du kannst alle Bomberas, yeah, you cold, yeah, come on. Bro, er hat in England original 2 Sachen gelernt. Erstens, come on. Immer, come on. Und Attenzione, Big Pockets. Ja, das ist heavy für mich so krass, weil ich bin in einem fremden Land und ich habe erkannt für die Arbeit, die ich mache. Wie toll. Und mit dem Confidence Boost, und du machst schon Bombe. Und das Krasse ist, das nimmt meinen Kopf gerade ein bisschen auseinander. Du machst nicht Stuff auf Englisch. Ich mache nicht ihren Stuff, nein. Ich mache wirklich nicht ihren Stuff. Ja. Und das Krasse ist, bei Spotify, ich habe meine meistgehörten Länder sind Deutschland, Türkei, England. Und dann kommt die Schweiz. Danke, Schweiz. Das ist krass. Heavy. Das ist wirklich krass. Holy shit. Ja. Aber der ganze England-Boost, ist das wegen ihm, mit dem jetzt Musik gemacht hast? Klar, oder? sicher. Ja, Sicher. Auf jeden Fall. Also ich bin ihm brutal dankbar. Voll geil. Mega. Voll geil. Und er freut sich auch wirklich, dass die Platte erschienen, also bald draußen ist und so. Also wir sind voll hype. Wir haben wirklich alles gemacht und jetzt geht es wirklich nur noch darum. Also ihr habt in einer Woche alles quasi
Also, Fix fertig. also in 3 Aber, Tagen ja. haben wir wirklich so viel Content gemacht, dass wir wirklich Cool. sagen, okay, ich kann jetzt heimgehen und raushauen. genau, und einfach raushauen. Genau. Boah, geil, Mann. Ich freue mich, bin dann gespannt, wie Ja, es performt. Und ich wie auch es- einfach, wie es- wirklich, Boah, das wird wirklich, geil. wirklich. Sehr, sehr cool. Ja. Bro, wir jappen schon 41 Minuten. Sehr Jetzt. geil. Normalerweise starte ich ab 30 Minuten in mein Format rein. Oh, okay. Ist ja so, ich mache ja hauptsächlich so Content rund um Persönlichkeitsentwicklung Genau. eigentlich, so ein bisschen für Leute aus etc. und so. Und was eigentlich das Format ist folgendes. Ich weiß nicht, ob du schon mal eine Podcast-Folge gehört hast von mir oder so. Ich habe da Karteikärtchen. Bist du böse, wenn ich sage nein? Nein. Gut, nein, ich auch nicht. Und darum folge ich ihm nicht. Und nein. Du folgst mir jetzt? Ich muss vielleicht, Oh, ich kann dich ganz ich muss vielleicht ihm folgen. Mach ich zurück. Bro, apropos! Ja? Du hast eine Release-Party gehabt. Ja? Die war ja hure crazy gewesen. Das war wirklich schön, ja. Geil, Mann. Schön Ich habe es gewesen. richtig enjoyed. Bist du nicht gewesen, du? Nein, ich bin Nein. nicht eingeladen worden! Ja. Ja. Gerade minus Aura. Ich habe im Fall erst, als ich den Kelo dort gesehen habe, so scheiße, Sandro gibt es ja auch noch. Ja. Wenn ich so einen Club passiert, wo ausgesehen wird? Oh, wow, stopp. Keko. Hm? Kiki. Ja, ist Der Keko? Keko ist nicht gesehen, Mann. Der Kelo, ja? Der Kelo sieht nicht aus wie er. Der Kelo sieht nicht aus wie er. So ist man das für sich. Ja, Sandro, tatsächlich. Aber dafür nehme ich dich auf in den Bus mit. Ist okay. Das ist komisch. Bro, ich wollte dich nur... Dich nochmal eine Release. Ja, für die machen wir. Wir machen eine Privat-Release-Party für ihn. Ja, jetzt im Nachhinein wirklich so scheiße. Ja, Bro, stimmt, ist, ja. Bro, ist doch scheißegal, Bro, wirklich. Ich habe sogar den Miro eingeladen, weißt du? Bro, scheiß drauf, wirklich. Ja, ich kann dich nur hören. Ja, voll. Ja, nein, Also, darfst no du hard feelings. machen. Alles Ja, gut, voll, alles voll gut. easy. Genau. Komm, Kurs. Also, Okay, stimmt. da drauf Format, sind let's so go. ein bisschen tiefgründige Fragen. Yes. Oder? Läuft eigentlich so, wir die mischen, wir abwechselnd ziehen. Ich habe mittlerweile wirklich, ich glaube, jede schon zweimal durch. Darum geht Sehr es mehr gut. darum, dass du die geilen Fragen beantworten dann. Okay, So ein bisschen, oder? fix. Dass wir auch noch ein bisschen Mindset-Content und so da Sehr ein bisschen nice. dazu bringen. Sehr nice, sehr Darum, nice. Ich mische die Karte für dich. Yes, sir. Und dann willst du einfach die oberste nehmen, wahrscheinlich ziehen. Ich nehme gerade die Oberst sonst. Also, dann nimm mal die oberste und lies vor. Kannst du es lesen? Ja. Ohne AG, in was bist du verdammt gut? Sag ehrlich. Gut? Lauft raus! Ich hätte einfach nicht Musik gesagt, ganz ehrlich nicht. Ich hätte tatsächlich gesagt, etwas, in dem ich sehr stark bin, ist meine Empathie. Du bist so ein Arsch im Fall. Empathie, okay, ja? Ich kann mich mega schnell und gut in Leute, also wirklich so in die Gefühlslage von Leuten versetzen und kann gut zulassen, genau. Das ist geil. Besser als auf mich selber amix. Das ist sehr Ja, geil. voll. Ja. Oha, richtig, richtig cool. Ich Ich hätte glaub, nicht das- erwartet, dass die Antwort kommt. Ja, weißt du, denkt, ich kann gut 24 Rap, oder was? Ja, okay, letztes erwartet, Arschloch. Never judge a book. Ich habe gar nichts gesagt. Ja, Oh, wir haben aber- etwas vergessen. Warte, ich muss noch einen Taste-Test machen. Da. ja, stimmt, Machen wir genau, das zuerst. stimmt. Also, wir haben da, jetzt muss man mal schon sagen, Louis, das ist 14, oder? Ja, ja. Energy. Richtig. Unique Energy Drink. Richtig, genau. Okay. Und wolltest du mal schon sagen, wie, von wo ist der oder wie? Sicher, das ist ein Sponsor von uns. Ja. Von einem Partner, mit dem wir zusammenarbeiten. Ja. Und ja, er beliefert uns extrem viel mit denen. Und ich muss ehrlich sagen, ich bin ein riesen Fan von Red Bull und das schmeckt fast wie Red Bull, aber es hat einen mega eigenen Nachgeschmack und ich finde das der Hammer. Okay, Ja. ich tu mal probieren. Ja, voll. Oh. Boah, ist geil. Gell? Gell? Also gut, die nächsten 24 Paletten geht an Sandro. Boah, ist geil. Kannst du irgendwo in einem... Okay. Kannst du irgendwo in einem Store kaufen? Kann man den irgendwo im Store kaufen? Bro, der ist geil im Fall. Gell, das ist wirklich gut, gell? fein. Wenn sie ausstellen tust, jeder Volk und dir da oben wegnimmst. Oh, nein. Das hätte ich im Prime nicht wegnehmen. Das ist Gold wert. Ich liebe es. Das liebe ich. Ja, also, Ja. wenn wir Okay, ehrlich fein. sagen, wie viele fragen mich auch wegen dem Prime und so. Und Ja, Alter, wer stellt so Trinkflaschen in sein Ding und so auf? Und ich bin der gleichen Meinung so, wer macht das so? What the fuck? Mhm. Aber es geht mir gar nicht ums Getränk an sich oder um die Farbe oder so irgendwie, sondern Tito. es geht mir um die Leute, die halt die Person dahinter nicht kennen, ist sehr schwierig. Ja.
es geht mir um die Person dahinter. Absolut. Und dann wo auf sie die gestartet ist und wie sie... Kombination. Ja, weil es ist ja eine Marke vom KSI. Und Logan Paul. Und Logan Paul, und genau. Und ich bin ein Kind, ich bin seit 13, 14 bin ich in dieser YouTube-Bubble drin. UK YouTube-Bubble. Und wirklich schlimm. Ja. Also ich verfolge die wirklich schon fast die-hard-mäßig, würde ich sagen. Weil ich finde die Jungs super. es ist für mich so eine riesige Inspiration, was die aus nichts gemacht haben. Ja, gell? Und Wahnsinn. was für ein Monopol die etabliert haben. Und ist für mich auch so ein bisschen das Ziel, so etwas, weißt, im Schweizer Bereich zu machen. Und darum habe ich das da. Weil ich muss dir ehrlich sagen, ein paar von diesen Prime Drinks schmecken Ass. Ein paar schmecken wirklich Ass. Und ein paar sind geil, aber wie gesagt, es geht nicht darum, eben irgendwie zu haben, sondern für mich ist es mehr so das Visualisieren. Ja, weil wenn ich da reinhocke und kreiere, dann bin ich mache ja auch zum Teil eben Videos oder so mit so Winkel, dann bin ich einfach in meinem Space. Voll. Wahrscheinlich meine. Und für mich ist wichtig, dass ich irgendwo in der Hütte da kann eine Ecke schaffen, wo ich einfach weiss, da Kreativität, das ist für mich das Zimmer, wenn es aufgeräumt ist, ist es jetzt ich meine, schau mal, aber es ist morgen früh. Ja, genau. Safe. Nein, voll cool. Coole Story dahinter, ja. Dankeschön. Empathie, aber schöne Antwort. Next question. Das ist ein bisschen verschwommen, so wie es aussieht. Alles gut. Was ist das beste Kompliment, das dir jemand Fremdes jemals gegeben hat? Wow! Das ist tatsächlich an meiner Release-Party. Ich hatte ja 2 Tickets verlosen und nachher ist ein Fan gekommen. Mega herzige. Auch ein Fan von der Mimi. Sie ist Mimi-Fan und ist von der Mimi aus. Oh, wie cool, ja. Mega herzig. Sie hat, wenn ich mich nicht täusche, glaube ich. Warte schon. Wann war das? An meiner Release-Party, wo du noch eingeladen warst. Du wolltest mir sagen? Ich habe Tickets verlost, ja. Leute eingeladen, was Handel Schmitter ist nicht auf der Liste gewesen. Ah, okay. Du hast das Ticket verlost gehabt. Das habe ich verlost. Also sie war nicht eingeladen gewesen. Nein. Ich habe das Ticket. Nein, okay. Ich glaube, ich hätte die zuerst eingeladen, bevor ich Fans eingeladen hätte. Also wirklich, ja. Ja, safe? Nein, oder? Wir haben 2 Fans von Deutschland eingeladen, die 7 Stunden gefahren sind, zum Musik hören. Ja. Ich habe richtig etwas gefunden, wo ich das so hinterherrühren kann, Bro. Ja, maximal. Lifetime aber du darfst ich nehme es auch gar nicht übel, ehrlich. Ist okay. Nein, ist okay. Eben, sie ist mit ihrem Vater zusammengekommen und dann später, nachdem die Arbeit fertig ist, haben wir Fotos machen bei der Fotowand und sie ist zu mir gekommen, hat ein Fangeschenk gegeben, so ein herziges Armbändchen und dann ist der Vater zu mir gekommen und hat gesagt, ich möchte im Namen von ihr Danke vielmals sagen, sie lässt seine Musik mega, mega oft und es hilft ihr psychisch wirklich, sich von der Erde. Und das ist für mich so, wow. Ich habe gesagt, holy shit. Ich habe gesagt, soll ich jetzt brüllen? Soll ich jetzt den Vater umarmen? Das war wahnsinnig. Das ist für mich so wirklich so, wow, krass. Ich habe noch nie so eine Appreciation gehört. Ich finde, manchmal vergisst man hinter der ganzen Work, weißt du, wo man reinputtet und Zahlen und Streams und Views und Zeug und Sachen, dass hinter jedem einzelnen Aufruf wirklich ein Mensch ist, der das vielleicht impactet. Ja, voll. Und ich sage auch immer so, Begegnungen sind mir 100-mal wichtiger, als irgendwie, dass ein Video viral geht oder so. Absolut. Wirklich mega schön. Hey, wow. Ich bin echt wow gewesen. Ich so, krass. Dann ist mir gestern so, können wir ein Foto machen? Ich so, ich will das Foto mit dir machen. Ja, es ist so mega süß. Mega süß. Mega süß. Richtig geil. Und sind so Goodie-Bags bekommen. Nein! Ja, erste Reihe, gell. Am Mitfan und so, am Mitmachen, wirklich mega herzig. Sind so Goodie-Bags bekommen, die dann so 24-Sticker-Kanten und dort in St. Gallen verteilt und so überall aufgehängt, Stories gemacht und so. Geil. Ja, voll. Also cool. Wirklich mega herzig. So richtig ultra krass. Wirklich mega herzig. Hammer. Geil, Mann. Sehr geil. Und dann haben wir noch Fans von Deutschland gehabt, die 7 Stunden hergefahren sind zum Tour. Krass. Und die sind auch so, das sind so die Ultras. Die jetzt sind Ultras. Wirklich. Batu Ultras. Maximal Batu Ultras. Es gibt Batu Ultras. Aber Ultra, Bro. Also Ultra, Bro. Bro, 7 Stunden fahrst du da nicht zu mir und mal live singen hören, weißt du? Das hast jetzt du gesagt. Nein, ich habe es auch ihnen gesagt. Ich habe es auch ihnen gesagt, so, sind euch sicher? Ich singe nicht. So, ja, wir wollen dich sehen. So, okay. Ultras. Crazy. Ultras. Aber das hast du einmal auf der Unterhose unterschrieben oder so irgendwie? Oder? Nein, auf dem Cup und sie wird sich die Unterschrift tätowieren. Das Ultras, ich sage Ultras, Bro. Sie will sich deine Unterschrift tätowieren? Ja, Bro. Bro, wenn sie das macht, du musst irgendwie... Ich werde das... jedes Konzert oder so irgendwie. Die wird jeder Stopp, sie wird das Golden Ticket bekommen von mir. Absolut. Ich werde da fotografieren
und das als Insta-Post machen. Als Collab mit ihr. Das ist Wahnsinn, Bro. Bro, das ist insane. Wahnsinn. Alter, das ist wirklich Das ganz ist Wahnsinn. krass. Und das Holy ist shit. kein Jeb, ehrlich im Fall. Es sind schon Vorlagen vom Tattoo. Alles ist, es wird das Plötzlich 24 sein und das 24 durch ist meine Unterschrift. Wahnsinn. So gross auf der Rücken. Nein, Bro, ihr als Spaß. Wenn du so die Stirn machst, zahle ich's. Nein. Ich weiß nicht, was ich Das, mache. Bro, ich glaube, du musst langsam aufpassen, was du sagst den Leuten. Nein, ich habe gemerkt. Ich glaube, entweder da oder an. Aber sie macht es wirklich an einem Ort, wo du es siehst. Wie alt ist sie? Auch 24. Crazy. Und für sie hat eben Mega schön. allgemein die EP und auch die Songs von mir haben einen psychischen im Hintergrund. Ich habe einen Song, Opa, wo ich mit verstorbenen Großvater gemacht habe. Ja, Und das okay. hat ihre in dieser Zeit gerade auch gleichzeitig geholfen. Und sie hat so eine Bondage bekommen nachher für mich und mein Work und dass ich den Leuten helfen will, auch mit der Musik und so. Genau, ja, deswegen. Also, es ist ultra, es ist crazy, ultra, so alle auch wirklich so täglich voll spammen Aber und es so. ist Aber es ist so, ich appreciate es. Ja, es ist nicht so, ja. da wo ich immer denke so, fuck off. Ich appreciate es Ja. wirklich. Weil es ist ein Sinn dahinter. Es ist nicht einfach, ich habe Kontakt zu jemandem, wo Es hat dann wirklich Aufmerksamkeit hat. wirklich einen Grund, ja. Mega, es ist nicht mega, nur mega, so. mega. Wow, Ich hätte auch gesagt, freiwillig, dass sie da eben, falls ich nicht direkt wieder auf Deutschland zurück, dass sie da bei mir die Hause schlafen. Und ich bin gar kein Mensch, der fremde Leute einfach sagt, so, hey, komm, penne bei mir. Aber so als Appreciation zurück, so alle, hey, okay, easy, halt, demfalls. Ja. Das Ja, ist stimmt. Ja, das krass, mit Mann. One-Night-Stands haben wir ja am Anfang im Podcast schon gehabt, dass das nicht so dies war. Darum ist. Fair. Nein, er kann lügen. Okay, geil, Mann. Ja, geil, voll. Mann, Bro. Sehr, sehr, sehr cool. Ah, das ist insane. In Mega, dem Fall, wir werden es wirklich. mitbekommen, wenn das stand Ja, kommt. So. ihr Geil. werdet es mitbekommen, ja. Sehr geil. So, was würdest du machen, wenn du wüsstest, dass du nicht scheitern könntest? Quasi zum schnell erklären. Ich habe die Frage mal noch jetzt gesehen und ich habe mir gedacht, hä, ist ja eigentlich logisch. So, weißt du, was ich meine? Oder? Und nachher habe ich aber ein bisschen über die Frage nachgedacht und dann hat es mich gehittet, so quasi so. Vielleicht kommt es bei dir auch. Ohne Scheiß, mein Leben wäre langweilig. Wenn du wüsstest, dass du nicht scheitern kannst. Wenn ich wüsste, alles, was ich mache, es klappt. Ich könnte wie nicht lernen. Weil ich finde einmal am Boden fallen. Gell, ist wirklich Bro, gut. der ist hure geil. Das Ist tut mir mega hure leid. gut, gell? Weil er ist nicht so penetrant wie Absolut. ein Red Und ich Bull. finde es geil, Und er hat nicht so viel Kohlensäure wie Red Bull. Ja, genau. Ja, du kannst trinken, ohne dass dein Hals macht. Bro, ich finde den... Was rührt dir? Ich finde den wirklich... Ich kann ihn gerade noch mal anschauen, so sorry. Ja, ich habe Alles dich voll gut. unterbrochen. in deinem Alles Ding. gut. Nein, ich finde mal auch fett auf die Schnorre fallen und aus Fehlern lernen gehört zum Erfolg. Wie gesagt, an meiner Geburtstagsparty, das eine Video von mir hat mich hure geprägt, wo gesagt hat, so, ich habe voll den Rückschlag gehabt oder so. Ja. Hast du aus deinen Fehlern gelernt? Ja, habe ich. Dann hast du einen Fortschritt gemacht. Ich Richtig. finde, das braucht. Wenn ich nicht könnte scheitern, für was mache ich das Ganze? Ich finde das mega lustig. Ich finde die Frage so geil, weil ganz viele Leute sie unterschiedlich interpretieren. Ach schon? Und das ist mega spannend, wie es du machst. Weil ich interpretiere es zum Beispiel ein bisschen anders. Okay. Weil ich finde, das ist eine Frage, die sollte es gar nicht geben. Weil Finde ich auch du nicht. kannst gar nicht scheitern. Ja. Weißt du, Ja. das ist so wie eine Trick-Question für Fair, mich, wo fair. ich sie gelesen habe. Ja, fair. Weil ich weiss, dass wenn ich das mache, was ich für richtig finde, für meine Werte stehen und einfach Vollgas gibt für das, was ich sehe, dann wird es funktionieren. Es geht wird gar funktionieren. nicht anders. Sicher, Und darum ist die Frage für mich so mehr so ein Realisieren, so von wegen, Alter, krass, ich kann es ja machen, weißt du? Ja, voll. Und Voll. es gibt gar nichts, was mich aufhaltet. Und Voll. dann mehr als so als Inspiration zum wieder Voll. pushen. Das ist Ja, wirklich voll. geil. Absolut. Darum, ich bin deiner Meinung. Ja, mega. Und aus Fehlern. Also ich finde, das ist ja etwas, was schon von klein eigentlich anfängt, so schulsystemtechnisch. Finde ich mega spannend. Du wirst ja immer auf deine Fehler aufmerksam gemacht. Und das heisst immer, Fehler ist etwas Schlechtes. Aber ich finde Fehler eigentlich etwas vom Geilsten, weil... Wenn du Buchstaben hast, das versetzen. Ja, Lehrer, Fehler und... Ja. Ein Fehler ist ein... Was war es? Ein Lehrer, oder wie Lehrer, ist es? glaube ich. Also die Lehrer sind auch Fehler gewesen bei mir in der Schule. Aber Nein, ja. aber ja, Fehler braucht es. Weil du brauchst das kannst du adaptieren oder so. Geil. Absolut. Nimmst du noch eine? Einen nehme ich noch, ja. Oder noch zwei oder so? Okay, wir haben noch zwei easy. Oder drei.
Mal schauen. Easy. So wie dich fühlst. Was ist etwas, wo du aktuell am Lernen bist? Wow! Wir haben an meinem Geburtstag darüber geredet. Ja. Ich bin am Lernen, mit mir selber zu klarkommen. Ich bin ein fetter ADHSler. Sehr sporterfahren. Also nein, erfahren früh, sehr Sport anfangen realisieren, dass ich nicht krank bin, sondern dass einfach ich bin. Schön Und gesagt. genau. Und ich bin wirklich immer noch am Lernen, mit mir, mit meinen Impulsen, mit meinen Emotionen zu klarkommen. Ich habe gelernt und bin immer noch am Lernen, dass es okay ist und sogar ein Vorteil ist, zu einem Therapeut zu gehen. Ich habe gelernt, über Gefühle reden, über Fehler reden und ich kann wirklich so mit Stolz sagen, so mittlerweile ist wirklich so, wenn du mich jetzt vergleichst mit dem Batu vor einem Jahr, das sind Welten. Ein verschlossenes Wrack, wo ich bin so der hilfesuchende Helfer gsi. Ja. Voll. Ja. Und ich kann jetzt wirklich Hilfe annehmen. Auch jetzt gerade im Business bin ich auch noch am Lernen, um Lasten abgeben. Voll. Bei dem bin ich dran. Okay. Emotionale und menschliche Entwicklung. Dort bin ich noch 3 Jahre. Mega krasse, bewusste Antwort. Voll. So. Es hat mich sehr beschäftigt die ganze Zeit. Was würdest du sagen, warum bist du jetzt an so einem anderen Punkt als vor einem Jahr, hast du ja gesagt? Genau, plus minus ein Jahr. Ja. Was ist genau, wie soll ich sagen, was ist genau die Veränderung gewesen, oder was ist genau gegangen? Oder? Ich habe ich bin seit 3 Jahren in einer wunderbaren Beziehung. Ja. Und meine Freundin war auch wirklich so die Person, die dadurch das Gleiche auch hat und auch im Haushalt das Gleiche erlebt hat sie hat sie genau gecheckt, so, was das bei mir in dem Sinn, in Anführungszeichen, das Problem ist. Und da ist ich selber, wo mir im Weg steht, das Ego. Und sie hat wirklich mich oft ins kalte Wasser geschmissen, einfach zu merken, fuck, wenn ich so weitermache, dann verliere ich alles. Und nicht, ich verliere Business, nein, wirklich so die wichtigsten Leute um mich herum. Und sie mit meiner Mama zusammen haben dann wirklich einen Arsch aufgerissen, um zu zeigen, Batu, du bist nicht krank, du bist ganz normal, du musst einfach im Moment noch dich selber akzeptieren. Du magst dich selber noch nicht. Und das war wirklich wahr gewesen. Und wirklich so, ich habe lange alles verneint. So, nein, stimmt gar nicht. So ich weiß es besser, nicht wahrhaben. Fast schon ein narzisstisches Denken. Und irgendwann hat es für mich einfach dazu gemacht, so, nein, es geht nicht. Es geht nicht. Es geht nicht. Auch viel von der Vergangenheit. Also mein Vater ist ein mega impulsiver, aggressiver Mensch und er hat mir in meiner Mutter Kindheit zur Hölle gemacht. Und ich habe immer gesagt, so, für mich wäre die grösste Beleidigung, zu sagen, du bist wie dein Vater. Und meine Mama hat mir das einmal gesagt. Du wirst wie dein Vater. Und ich habe mir gedacht, fuck. Ja. Ich habe mich eingeschlossen. Ich habe gedacht, Scheiße. Ja. Und dann kann ich wirklich so anfangen zu reflektieren mit so, nein, sie haben recht. Sie haben wirklich recht. Wenn es so weitergeht, dann verliere ich alles. Und fast vom Tag auf den anderen habe ich gedacht, nein, ich melde mich jetzt selbstständig an, psychische Therapie, regelmäßig, Medikamente nehmen, was ADHS, und seitdem ist wirklich so alles, wirklich sich Step by Step. Ich bin am Lernen, mich selber lieben. Ja, voll. Krass. Und ich bin den Menschen um mich herum dankbar. Ich habe ja auch die schöne Rede gehalten, dass ich auch meinen Friends dankbar bin, genau. dass sie trotzdem noch da sind, obwohl ich vielen Friends, also ich bin mega pain in the ass gewesen. Jetzt bin ich ein ganz einfacher Mensch, so, ich bin voll easy. Ich meine, beleidige mich, ich sage danke. Siehst du schon. Geil, Nein, aber voll, ja. Mega krass. Ja. Hey, danke vielmals fürs Öffnen, finde ich mega schön. Danke. Und ich glaube, das gibt auch wenn Leute, weißt du, dass sie so ein bisschen hören oder so. Ich habe relativ viele junge Leute, die den Podcast vor allem hören. Also ich erreiche relativ viele Leute auf Social Media, aber die Leute, die dann wirklich auf den Podcast gehen und den hören, sind meistens wirklich so Leute, die irgendwo im Leben oder nebst den Leuten, die einfach Unterhaltung haben, die irgendwo im Leben Antworten suchen für irgendwie eine Phase und so. Und ich glaube, ganz viele Leute sind an dem Punkt, wo sie so ein bisschen Mühe haben, damit zu akzeptieren, dass man an einem gewissen Standpunkt ist und quasi Initiativen muss ergreifen zum genau, Weiterkommen davon. Ja. Das ist ja bei dir ultimativ eigentlich auch gewesen. Du musst quasi das Ego zurückstecken und mal müssen sagen, so, ey, fuck, so, ich muss etwas ändern. So. Und ich glaube, das ist eine Realisation, die kommt auch nicht so
Also die kommt so wie schleichend und dann ist so Die kommt irgendetwas, schleichend, ja, etwas, genau. wo einfach einen Switch macht Absolut, und dann plötzlich absolut. ist es da, oder? So ein Triggerpunkt und dann denkst du, okay, stimmt, ja. Ja, krass. Okay, mega schön. Hey, danke Ja, voll. vielmals fürs Sharen. Ja, richtig, gern richtig geschehen, cool. gern Ich geschehen, habe gesagt, gern geschehen. wir haben jetzt genau eine Stunde. Machen wir noch 1, 2 Fragen Easy. und Das ist nachher gut. rappen wir it up. Wrap it up, okay. The Random. Okay. Wenn du eine Person könntest treffen, egal wer, wenn und warum? Sehr gute Frage. Ich habe die Frage ehrlich gesagt nie irgendwie mich selber gefragt. Es gibt viele Leute, die ich wirklich gerne treffen würde. Jetzt bin ich gespannt, Ich in werde welche dir Richtung eine du Antwort denkst. geben und du wirst dann denken, okay, wie, also nein, es wird Sinn ergeben, aber ich glaube, du wirst es nicht erwarten von mir. Ich würde gerne den Bruder von meiner Mutter treffen. Mein Onkel, er ist verstorben, wo ich noch ein Baby war. Und ich bekomme immer gesagt, du bist genau wie er. Vom Charakter, von der Empathie, okay. vom Musikalischen her, gleich wie er. ja. Früher angefangen, immer für alle da, dies, das. Und es ist so für mich so surreal, weißt du, so alles so eine Person, die gleich ist wie ich. So wie kann ich halt so, I wish I had a friend like me. Ja. Einfach mal mit ihm können zusammenhocken und einfach reden. Einfach mal so ein Kaffee trinken oder einen Chai trinken. Und Ja, genau, einen Chai trinken, ja. okay. Chai und Lokum essen, voll, ja. Crazy. Tatsächlich. Sonst klar, x grosse Musiker, wo mich auch in der Kindheit begleiten. Ein Ed Sheeran würde ich gerne mal wirklich so mit ihm zusammenhocken und reden. Ein Teddy Swims, ein Charlie Puth, auch ein J. Cole, auch ein 50 Cent, wenn sie richtig, also wirklich viele Leute. Ja. Todlebendig, ein Michael Jackson, King of Pop und so, Ja. also wirklich so, es gibt viele Leute. Aber jetzt, ich sage mal, so vom Mensch doch her tatsächlich, glaube der verstorbene Bruder von meiner Mom. Mega interesting. Ja, voll. Okay, Weil eben so geil. wirklich, ich glaube, in meiner Familie, von jedem Ecke, Schweiz, Türkei, überall, du bist wie er. Ich denke mir so, keine Ahnung. Ja. Stimmt. Ich kann dir nicht sagen, ja, voll, hast recht. Ja. Ich bin so. Ja, und dann natürlich echt? so Voll. ein bisschen. Es nimmt Ja, dich schon voll. Wunder, Es zu wissen, nimmt mich schon wie Wunder. er ist. Oder so. Vor allem sind auch gesagt, auch meine Fehler sind wie er. Und dann können sie so visualisieren, wie so, okay, krass, ich bin so. Checkst du? Was für einen Jahrgang hat er gehabt? Oder wie? Äh, Er ist in dem Fall auch irgendwie. Meine Oder ich weiß Mami nicht, wie alt ist ist. 75erin Ja, okay. und er ist, glaube ich, 80er gewesen. Wäre auch noch spannend, Er ist weil, jung wenn gestorben, er ja ja. wirklich ähnlich und einen ähnlichen Werdegang und so Zeug Ja, und Sachen voll, hat, hätte ja, er das voll. safe können relativ viel mitgeben. So, Absolut. erfahrungstechnisch und so. Absolut, Okay. ja. Ja, voll. Interesting. Spannend. Gute Nacht. Also komm, wir machen noch eine Karte. Okay, das ist cool. One card. One card. Was ist etwas, wo du dir selber nicht würdest wollen ändern? An dir selber, ja. An dir nicht würdest wollen ändern. Wow. Weil man redet ja viel immer so über Entwicklung und man muss das dazu lernen und das. Aber was ist so etwas, wo du sagst, das würdest du an dir nicht wollen ändern oder bist du proud, dass du das hast? Du hast vorhin Empathie erwähnt. Ja, voll tatsächlich. Ja. Oder Es geht in die Richtung. Ich will ehrlich sagen, so, ich finde etwas, was ich niemals ändern oder für nichts ändern an mir, ist meine Offenheit. Ich bin so ein richtiger Mensch, so, du kannst mich in einen fremden Raum rein tun mit 10 Leuten und ich befreunde mich mit anderen 10 Leuten an. Voll. Mhm. Ich bin mega so. Eine gute Kollegin sagt mir Social Butterfly. So richtig Social Butterfly. Social Butterfly. Botta. Nein, ich bin echt ein Mensch, ich freunde mich sehr gerne mit Leuten an. Ja. Ohne den Fehler zu machen mit zu viel Vertrauen am Anfang. So voll auf Low-Key-Basis. So. Was heißt der Fehler? Mit Also diesem Vertrauen? klar, es ist kein Fehler. Ja. Ich sehe es nicht als Fehler, aber es ist so, ich sage mal, also eben in der jetzigen Norm ist es so, wieso öffnest du viel schnell den Leuten so, alle, hey, das bin ich. Auch bei dir, wir kennen uns jetzt nicht so lange, wenn du überlegst. Und an meiner Geburtstagsparty, wir haben Deep Talks für das wir uns jahrelang schon kennen. Ja, alles. Ich habe, glaube das erste, was ich gemacht habe, wenn ich dich kennengelernt habe, ich habe einen Paintball-Schuss in den Arsch geritzt oder so irgendwie. Ja, oder tatsächlich, so. ja, voll. Wahrscheinlich irgendwie so. Dort mit deinen herzigen Lockenhaaren dort mal, hä? Herzige Lockenhaare. Herzige Lockenhaare. Oh, der Surferboy Sandro, hä? Nein. Er sagt mir, der Surferboy Sandro, herzige Lockenhaare. 24, Hey, stopp. No. Stopp.
Warte, ich kann mir... Warte. Nein, sag du hast einen 24 drauf. Nein. Oh mein Gott, ich hätte gern, das hätte ich noch gemacht, wenn ich Zeit hätte, hätte ich so einen Button, wo es einfach so macht, 24 und dann ist wieder fertig. Da von dir, von Insta. Ja, fix. Oh Mann. Geil. Ja, nein, tatsächlich so die Eigenschaft so, zum können sich, also überall können Freunde finden und sich können, ja, also. Geil. Ich fühle mich tatsächlich selten alleine. Mhm. Und das ist mega schön. Hast du das jetzt aber erst, seitdem du dich... Ja. Also ich kann mir gerade vorstellen... Nein, ich bin schon immer ein offener Mensch Ja. gewesen. Aber ich bin nie in dem Sinn, ich bin freundschaftlich offen gewesen. Ja. Emotional nicht. Ja. Ich bin jetzt auch emotional offen bei den Leuten. Und checke sehr schnell so... Einfach mit einem Bewusstsein. Quasi. Genau, klar, sicher. Und checke sehr schnell so mein Gegenüber. Versteht es mich? Fühlt es das? Wenn es fühlt, cool. Checkst du, und sonst ist es so, es geht für mich freundschaftlich und so emotional freundschaftlich. Ja, und mit dir ja. geht es, obwohl wir uns schon so wenig kennen, es geht wirklich in die Richtung von emotionaler Freundschaft. Ja. Und das schätze ich mega. Ja. Schätze ich Danke, mega. Bro. Ich danke dir, Bro. Danke vielmals. Ja. Das ist sehr geil. Auch die Videos von dir. Gestern hat mir ein chilles Video von dir geschickt. Das mit Nein, wirklich? alles steht Kopf. Du bist genug. Sie hat, glaube ich, darauf geantwortet. Ja. Oder darauf reagiert. Ich habe es noch nicht gesehen. Ich habe Aber... Morgen geschrieben und gesagt, Schatz, du bist genug. Ja. Oh, warte, no. Was ist das? W, ich kann High Five wählen. High Five. Ja, voll. Okay. Aber so Gangs. Geil. Alright. Wir wrap it up. Wir jappen jetzt schon über eine Stunde. Aber sehr, cool, sehr spannend. Sehr crazy. geiler Austausch gewesen, Bro. Richtig nice. Ich finde auch immer, es geht ultra schnell, wenn Mega, man so ein bisschen im wahnsinnig, Gespräch ist und so, vor allem wenn es vibet. Ich mache es so. Immer die letzte Minute gehört immer am Gast. Okay. Bevor wir den Podcast abschließen. Das heisst, was kann man jetzt noch von dir erwarten? Auf was können sich die Leute freuen? Was wird kommen jetzt das Jahr? Auf wo sollen sie dich verfolgen? Und so weiter und so fort. Ja, fix. Also, das Jahr passieren noch ganz viele Sachen. Am 30. Januar droppt meine EP 24, wo wir wirklich lang daran gearbeitet haben und wo wirklich, ich finde wirklich meine stärkste Platte geworden ist. Textlich, klar, der 24 ist jetzt etwas anderes, das ist so mehr eindeutig Flex, aber so die Reste darf ich schnell reingrätschen? Ja, sicher. Bro, ich finde es für so Leute wie mich, Bro, Genie. Weißt du warum? Es ist so fucking stuck in meinem Head. Bro, es ist so fucking stuck in meinem Head. Und zwar, und ich mache schon immer so ein bisschen Späßchen oder so, klar, aber ich weiss, Bro, so, es ist insanely, intelligent. Ja, ich bleibe in dem Kopf drin. Es ist so simpel, dass es richtig adaptiert. Richtig, und genau darum fühle ich es so und darum mache ich immer so wie den Joke, weil ich habe das schon gecheckt. Der Aufschau ist voll geil. Der Aufschau. Und tatsächlich auch der Song hat einen emotionalen Hintergedanken. Der Song ist für mich so der Song, wo ich sage, ich habe jetzt schon viele Meilensteine gehabt, ich darf flexen und einmal mache ich einen Flex-Song durch. Checkst du das in dem Sinne? Ja, aber zurück zum Dings. Genau, wenn die EP droppt. Immer humble bleiben. Wir freuen uns. Immer humble bleiben. Wir alle freuen uns mega auf die EP. Ja. Am besten ist Social Media, @butter.kn. Dort bleiben eigentlich wirklich recht oft auf dem neuesten Stand, was alles passieren wird und so. Falls alles gut läuft, besuchen wir ein paar Städtchen Ende Jahr. Cool. Und wenn auch du ein Zuschauer vom Sandro bist und dann vielleicht auch, kannst du auch sicher auch das Sandro dort sehen, ist das sicher cool. Ja, es wird geprägt sein mit vielen Singles, mit vielen Auftritten. Also, wir sind voll ready. Ich würde da gar nicht irgendwie leere Versprechungen geben. So, sind einfach selber gespannt. Wir nehmen das Jahr so, wie es kommt. Wir haben Planungen, aber wenn einfach etwas wie uns reingrätscht, dann nehmen wir es so an. Und ich freue mich einfach voll geil. Das Jahr. Sehr geil, ja. Das wird cool, Mann. Ich freue mich mega. auch. Ich bin gespannt, eure weitere Entwicklung zu sehen. Yes, ich glaube, da kommt sehr viel Wave auf die Schweizer Szene oder auf die deutsche Szene, sage ich jetzt mal so zu. Ich finde das allgemein geil, wie so viel mehr. Aktuell finde ich recht viel kleine Schweizer Artists anfangen Initiativen zu und richtig pushen und grösser am werden sind. Ich finde das so geil. So ob das jetzt Deutsch, Englisch oder was weiß ich ist, einfach. Ich finde das so geil zum Zuschauen. Eben, bei dir finde ich es geil zum Zuschauen, bei ganz vielen anderen auch nicht Musik, sondern auch andere Branchen. Klar, und ich bin einfach so richtig Hype-Man. Ich finde das so richtig geil. So, go do your thing. Finde ich mega inspirierend, Bro. Yes, danke für mich da gewesen. Gibt es irgendetwas, letzte Minute, wo noch den Leuten mitgeben, bevor wir Ciao sagen? Yes, und zwar, wir haben viel über meine Psyche geredet und so. Vergiss bitte niemals, also falls du das anschaust und selber gerade die Sachen kriegst, die ich kann, es ist alles okay. Wirklich. Du darfst über deine Probleme reden.
du darfst auch als Mann Emotionen zeigen und anfangen zu brüllen. Das zeigt Stärke. Du bist nicht krank, du bist ganz normal. Du musst einfach lernen, dich selber ein bisschen zu lieben. That's it. Geil, Das sind so meine letzten Worte. Ja. Peace out, danke vielmals. Love you, Bro. Tschüss.